Jetzt suchen wir aber nach einem Kärntner Mundartwort. Karl Hannes Plantum besuchte für Kärntnerisch g'red diesmal den Keutschacher See. Es geht nämlich um ein Wort, das mit dem See und dem Wasser zu tun hat. Reden geht leichter als schreiben. Unser heutiges Kärntner Wort: Ladja. Und der Herr Petritz, der weiß auch, was das ist. Herr Petritz, was ist denn das, Ladja? Das ist ein Fischerboot. Und die Fischer, die selbst kein Boot gehabt haben, die haben das dann bei uns oder beim Nachbar ausgeliehen. Und dann sind wir runtergegangen, haben wir die Ruder von den Fischerhütten, da waren Fischerhütten beim See, herausgegeben. Und die sind nachher rausgefahren. Ab und zu haben sie uns Kinder auch mitgenommen. Und da sind wir einmal draußen gewesen, war so ein dichter Nebel, dass wir die Orientierung verloren haben. Und dann sind wir ganz in einer anderen Richtung rausgekommen, wie ursprünglich, wo wir weggefahren sind. Ja, und dann, die haben uns halt Fisch auch gegeben dafür, weil wir ihnen das Boot geliehen haben. Weil wir haben früher eine eigene Fischerei gehabt. Der Großteil vom See hat früher einmal meinen Vorfahren gehört. Und wir haben das nachher eingetauscht, das Fischereirecht, gegen eine Wiese am Pyramidenkogel. Weil das Fisch war für den Bauern nicht so interessant wie das Futter. Ladja haben wir geschrieben, aber das L wird bei euch wie ein V gesprochen, also Wadja. Unser Sprachwissenschaftler Professor Pohl schreibt mir dazu, dass das aus dem Slowenischen kommt und dort so viel wie Schiff heißt. Bei euch ist das halt ein kleines Boot. Ja? Ja. Genau. Also wir übersetzen es einmal mit Schiff. Hat es einmal ein großes Schiff da bei euch auch gegeben? Nein, eigentlich nicht. Okay. Weil es war verboten, mit Motor zu fahren. Zu fahren, ja. Also ein Schiff wird kommen, gibt's nicht am Keutschacher See. Nein, gibt's nicht. Wiederschauen. Dankeschön.